Hallo zusammen, da ist wieder der Didi, zusammen mit dem Manulu und dem Tapu. Trantuk. Trantuk, genau. Hallo zusammen. So. Trantubaki. Ah, ja, so wie ihr seht, spielen wir gerade wieder mal The Forest. Wir haben es schon mal ausprobiert, das hier und da noch zusammen mit dem Horni, meinte ich, oder? Haben wir das nicht alleine gespielt? Ich meinte mit dem Horni noch. Bin mir nicht mehr sicher. Ja, kann sein. Und sonst, hallo Horni. Ja. Grosser Horni. Anscheinend soll das jetzt klappen mit dem Speicher. Das war ja der Hauptgrund gewesen, wieso wir eigentlich aufgehört haben. Ja, hoffen wir's. Also ich hatte mal ausprobiert im Einzelmodus, zwar Multiplayer Koop, und da haben wir es keine Speicher, ja. Ich habe keine Speicher. Jetzt ein Dann gibt's da noch irgendwo Platinen. Okay. Biene. Hast du die schon gefunden, Didi? Was? Nein, eben nicht. Kann man da drauf hauen? Nein. Was habe ich jetzt aufgelesen? Lustigerweise ein Stein in der Hand. Ja, Ja, aber der aber Basic Survivor, hä? ich würde Was eigentlich hat mal sagen, ich verpiss mich Wo ist langsam. jetzt Step 2? Ja, warte. Ja, warte, ich komme auch Oh, grad mit. ah. Lo, ich kann einen Stein werfen! Oh, Ja, dann hab ich vorhin. Der du Sauhund. wir sind einfach nicht da zum Spielen, gell? Ah, Stein. Ja, also ich pack echt wieder am Anfang alles ein. Scheiss jetzt an, Stein jetzt schnurren, Didi. Nein, dann geht er noch gut auf die Seite. Kann man da einfach Bäume fällen? Hey, keine Ahnung mehr von dem Ich Spiel. habe schon wieder etwas geschlachtet, aber ich kann es nicht looten. Aber ich würde im Fall da mal weg, ein bisschen. Überschnurren. Nein, da du bist ganz schlecht links! Ja, easy. Ah, das ist Timing. Bringen wir es mal. Ja, soll sich einer richtig aussuchen, die laufen wir dann. K für Kompass gibt's nicht. Ah ja, ich kenne eben. Boah, nicht so Ich lecker. kenne die Map nicht und ich weiss nicht, ob ich immer wieder am gleichen Ort spawnst, so wie früher am Anfang. Also normal Gute Frage. spawnst du nicht immer am gleichen Ort, aber ich kenne die Map auch nicht. Okay, die kannst du immer noch nicht metzgen. Ja, aber Ich würde sagen, wir laufen jetzt mal einfach gegen das Licht, oder? Überschnurrt. Aber Wo ist jetzt das noch ein Licht? Kanto hängen nach. Jetzt das Licht gibt auf allen Seiten. Ich bin schon in die falsche Richtung gesegelt. Ah, du kannst ja blocken. Was, wie? Ah, rechts. rechts. Wenn du rechts Ha! links hast. Laut also. Also, es scheint sehr viele Neuerungen gegeben, darum wenn wir es sagen, wir schauen da mal wieder mal rein. Dann musst du wieder ausgewichen. Tja, da musst du früher auftun. Also ich Also glaube, so- wir suchen uns jetzt mal ein schönes Plätzchen, wo wir unsere Base aufbauen. Hey. Das ist echt das Viech. Das ist das Viech. Und da noch Ein Reh! drei. Da ist das Reh! Ein Waschbär! Ein Reh! Wir brauchen das Ja, Reh! ein Nimm's! Ja, es ist schnell! Wo ist jetzt der Waschbär? Kommt daher! Einfach an der Waschbär. Was? Oh, ich bin im Wasser, scheiße. Alles Das da Hey, liegt noch. ich hab die Maus-Sensitivität Ich hab einen Platz auf gefunden. Null, aber... Jeder einen geschmeidigen Platz gefunden, aber- Jungs. Was jetzt? Also, warte jetzt. Oh ja. Die dort. Oh, da ist ja Fallen am Boden. Hä? Also, Was? Fallen? Wie? Ja, Was? also so, Ah, so schau da. Holzding oder? Was Küngeli, Fäueli. Also, ich hab mich waschen, ich bin gecovert im Blatt. Wird ja langsam Zeit haben. Ah, schau da, Waschbär! Anne! Hä, nice Scheiß. Ja, kannst du kopfen. Ja, das Ach, du kannst trinken jetzt? Oh, das ist ja nice. kann der den auch anschiessen? Aber ich war Ich kann den auch nicht anschiessen. Ah, wer hat mich gerade geschlagen? Oh, nice. Ja, ich glaube, wenn du vom Wasser trinken tust, weil so nicht sauber ist, haut's, also Ja. Also, wir haben da gerade den gleichen da. schüttelt dich das. Jo, Aber eigentlich sollten wir ja zuerst ans Wasser. stirb. Warum? Wir sind doch jetzt im Ans Meer, meine ich. Weil dort jetzt nicht Haufen Loot. Ja, das ist die beste. Also, wenn das die gleiche Map ist, dann ist es dort Ja, in die Richtung. in die Richtung gerade hinten rachen. Weil dort jetzt amigs geile Loot und ich brauche meinen Musikplayer wieder. Das hat etwas, hä? Jetzt weiss ich noch, kann ich die jetzt essen oder nicht? Ich probier's. Ja, ist die Musik nicht Copyright? Nein, okay, die Beere darfst du nicht essen. Was wäre ich? Also letztes Mal habe ich sie auch laufen lassen und das war nicht Copyright gewesen. Gut. Aber die Büsche ploppen immer noch so auf. Hüpf. Hüpf. Oh, fast müssen nüssen. Ah, da unten. Schmer. Hehehe. Ja, wir haben da zwei Herren, die sich auskennen da. Freut mich. Das ist immer noch die gleiche Map, Hardshit. Geh das Ah. Camp. Geht mal graden. Das ist eh nichts. Was ist denn dort hinten? Ist das auch? So ein pinkes Teil am Strand. Pink Teil. Ja, so irgendwie. Baum oder so, wieso nicht? Also hier Ah, schon wo mal irgendetwas steht Flare. dort. Wa? Snickers. Buch, ein Snickers, Tablette. Hier, was Wa? Was hast du für ein Was ist Problem? das? Ah, geköpfte. Manu, bleib jetzt stehen. Bist ruhig. Also, schau, ich bleib jetzt mal stehen. Schau, ob das passiert. Das gibt's doch nicht, daneben geworfen. Nein, ist daneben. Ja, das kann es geben. So, ich habe ihr Totem geköpft. Sehr gut. Oh, da oben ist das Rope. Da liegt irgendetwas da oben. Sehr grusig aus. Nice Ropes. Ah, da ist noch. Camping? Hey, da, Zombies. Oder was ist das? Einwohner? Ah, wir können hier speichern. Einwohner, ja. Hey, Was? Ah, null Ja, hat schon komische. Krieg. Stirb! Stirb! Nicht ich sterben! Was bin ich ja? Fuck, Mann! Bist du verreckt? Ich bin schon down! Oh shit. Ich bin down! Wie Ich bin einfach ein Zombie! Mach Press E to restart. Warte, Yes, warte, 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 ich heil dich. Hey, nice, Hey. danke schön. Ich höre da noch eine. Also ich bin erst zufrieden, wenn sie irgendwie auseinandergehen. Da liegt noch einer! Da ist wieder einer aufgestanden! Eben drum. Ich sterbe, ich bin tot. Was? Wie? Warte, Wo, warte, warte, warum? warte, warte, warte. Aber hast du ihn noch gekriegt? Ah, gut. Glaube ich. Hm, der liegt auch dort, ja. Ah, warte, ich kann aufnehmen. Du kommst jetzt mit, Kollege. Wir schwimmen. Der Hacken. Was will der Vogel Oder da von der mir? segelt schon wieder einer. Dann metzgen wir den schnell. Stirb, du Vogel. Also ich zermetzle sie, weil Ah, ich sie denk- platzen nicht mehr so geil. Schade. Du kann ich den Vogel nicht verhacken. Das ist Nein, keine Federn. nein, die kriegst du nur, wenn sie durchfliegen. Ich spiele zu viele andere Spiele, definitiv. Ist das Langsam mit der Zeit ein bisschen gestört. Ja, Jungs, ich laufe nicht mehr. Siehst du das Pinke dann auf der anderen Seite? Ja, irgendwie schon, ja. Aber da ist vorher gerade noch ein Zigeuner rumgesegelt. Zigeuner, okay. Dort. Zwei Zigeuner sind am Bogen. Wo siehst du die? Vier Zigeuner sehe ich. Ah, schau da. Einer ist noch am Rumsäckeln auf allen Ja, Vieren. und da sind gerade zwei am Bogen. Der ist auch im früheren Leben ein Hund gewesen. Dann schau dir mal die zwei an. Ja, Schildkröte. Sehe ich nicht. Ich sehe da nicht. Da die Ich sehe da zwei. Schildkröte. Da, siehst du die nicht? Nein, die sehe ich nicht. Welche zwei? Warte, ich laufe mal durch. Ich, tatsächlich. Hä, hinter uns am Strand. Auch noch zwei Jetzt sind's Vierbeiner. weg. Also ich sehe keine Empfehlung. Warte, shit. Schildkröte, stirb! Ja, jetzt Ich hab mal keine. geschaut, was der komisch. Wir fliegen nur Vögel rum. Es tut, als würdest du auf Blech hauen, wenn Schildkröte fit ist. Ich bin low health. Kann man da irgendwie ein Medikit machen? Oder? Nein, kannst du echt Medics fressen, hast du ja am Anfang hoffentlich aufgenommen. Ah ja, wie geht man eigentlich ins Inventar mit I? I, ja. Wie Inventory. Ja. Ja. Das ist eine 2D-Pflanze. Etwas vom Seltensten. Seht ihr das Teil da bei mir? Sie. Und das ist einfach Ja, schon. 2D. Das ist einfach eiskalt 2D. Aber ich wundere, was das für ein Baum ist. Den habe ich noch nie gesehen. Ah, das ist eine richtige Oldschool-Pflanze. hä? Ja. Wow. Haben gefunden, sie machen auch etwas Altes drin. Aber ich habe noch kein Boot gesehen. Wir haben noch seit die verfickten Boot. Nix nada. Hey, der Baum bewegt sich sogar mit. Hey. Oh, Und der Vogel ist down. Sternenbaum. Habe ich echt Medizin gar nicht mitgenommen in Vollpfosten? Wo ist Da. Medizin? Ha! Ich habe nur einen. Hunger. Rab. Hau da! Stirb, du Vogel. Nein, nicht vielleicht. Er hat so ein Metallschildkröte. Er ist mittlerweile grösser, ich glaube es, oder? Ja, also das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Oh, der Tin ist, glaube ich, das Camp. Ja, hier sieht aber gut aus, ja. Hüpf. Hü, hüpf. Oh, was ist denn das da hinten? gestrandeter Sushi-Fisch. Das ist ein Hai. Ich glaube, es ist gerade der Hai geköpft. Oh, was, wie, wo? Ich haue auf ein Hai und spawnt einen zweiten. What the fuck? Funktioniert das noch einmal? Warte. Nein. Du kannst köpfen. Hä, das musst du dann schauen in meiner Aufnahme. Los! Shit. Mir sind gerade drei rausgekommen! Bei mir liegt nur einer da. Ich hab dagegen gehabt, es sind doch drei Stück rausgekommen. Ja, wenn ich drauf haue, der zweite gespawnt. Hä, oh, sorry. Ja, Jungs, ich würde sagen, wir haben eine Base gefunden. Ja. Sogar mit Rutschbahn! Nice. Ganz viele Haie. Echt nice, du. Und jetzt wieder so ein grusiges Totem. Weg mit. Wer will da spielen? Ja, ich keine Ausdauer. Jetzt habe ich es gefixt. Imaginäre Fischfallen. Nicht mal etwas zum Looten, da das sind die langweiligen Hütten. Kann man das kaputt machen? Nein. Dum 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 dum. Und da. Zwei, was? Ja, ich habe einen Computer, einen Laptop gefunden. Da ist noch Flair. Und Geld. Geld. Und etwas Nice. zu trinken. Vielleicht finden wir noch einen Shop. Und ein Schokoriegel, Geld und ein Flair. Von mal um die Steine zu schnurren schiessen. Oh, noch ein Baueli. Die wir ein bisschen bauen. Baueli gefunden. Holz Kann an! man eigentlich fassen? Warte, warte, warte. Den nehme ich, den fasse ich. Da kommt ein Stein geflogen, ey. Ja. Das Falsche, das Falsche. Ja, das ist ja eine richtige Zigeuner Wohngemeinschaft da, ey. Ja, krass. Willst du Haifischen? Kann man grad tauchen. Hallo. Das ist aber so verpackte Haie da. Das hat es früher mal gehabt, Hai, auf jeden Fall. Aber dort. Shit. Zu weit raus will ich eben nicht. Ja. Wie dort sind sie dann. Aber sie stehen schon recht tief, darum ziehe ich mich langsam wieder zurück. Hm. Kann man Also sich ich wollte, eigentlich nicht irgendwie... Warte jetzt, jetzt suche ich mal etwas. So, so und so. So, so Ah. und so. So kann man etwas machen. Was geht denn das? Hallo? Ein magischer Hai. Nicht rausgekommen. Crafted Eggs. Okay. Bist du nicht schlecht Ja, was jetzt? vom Damage. Aber dort auf jeden Fall schon mal Koffer angespielt, das ist schon mal gut. Wie? Aber. Nice. Da bei mir vorne, jetzt haben wir Koffer angespielt, da haben wir noch wieder Medics und so drin. Jupp. Und eine Uhr. Immer Okay. gut. Ich glaube, du musst auf die Laptops schlagen, dann kriegst du Elektronik. Hm. Ja. Wäre mal. Jupp. Schau da, hau mal drauf. Ja, warte, ich muss so schnell looten. Das ist ein scheiß Laptop. Ja, bei mir. Ich hab noch einen Koffer gefunden. Hey, hallo da. Nice. Okay. Ah ja, schau an. Das ist natürlich nice. Ah, da ist gerade noch mal einer. Stirbt der Vogel. Ah, Schwenker. Aber sau viel Ball liegen da rum, hey, ist ja schlimm. Ja, der Entwickler muss fast Tennisspieler sein und als Hobby. Ja, wahrscheinlich, ja. Ja, ich eben Stein wieder. Stein und Baueli. Und Ja, die ist einem weg. Ja, die können wir eigentlich ins Wasser werfen, dann sind sie weg. Das hat etwas. Ja, geben ihnen mal schönen Effekt. He. Hier wird auch Nacht, oder? Ja. Ja. Gut, die sind wir nicht einmal so übel hier, haben wir wenigstens. Aber es ist ein bisschen wenig Holz rum, gerade hier im Meer. He? Ja, ein bisschen. Weil ich will schon selber etwas bauen. Ich will das ja nicht in die Hütte einziehen. Da. Wie kann man? Ah, fuck. Fuck, ja. Oh, da ist ein Vogel. Der Ha! Für die- Geistervogel, der ist grad quer durch einen Stein geflogen. Nein, Mann, ich brauche einen Vogel. Da liegt einer. Was? Ich brauche Federn. Ah, da Aber liegt es ein Fehler. Wird langsam dunkel. Weiss jemand noch, wie ein Torch funktioniert? Oh, Ja, ja, Dings, Stick, oder Holzdings plus Bierchle. Blue Upgrade, Orange Upgrade. Aber ich kann es nicht noch irgendwie verstärken, habe ich gemeint. Ah, guck es. Wie zündet man das nachher an? 40. 40 eh. Der will bei mir nichts machen. Ich muss schon ausrüsten, gell? Was, 40? Nein, die Fackel. Ja, die habe ich ausgerüstet. Aber gut, bei mir nimmt das 40 auch nicht raus. Ja, Durst. Hä? F? Oh ja. Also mit Q. Ah, mit G kannst du die Waffe für. Nein, das habe ich nicht gemacht. Nein, hast du Fuchs geschossen. Nein. Nein, ich sag nicht ehrlich. Ich habe nämlich auch gerade G gedrückt. Die Idee. Ah, das ist upgraded Stick erst. Wenn wir ein Burning Upgrade machen. Wie machen wir das? Was, wie? Oder irgendwie nicht, ja. Aber wieso craften wir nicht einfach das Feuer? Kann ich denn das machen? B und. Da. Und dann haben wir das Feuer. Oh, Ja, wieder mein Klickfeuerzeug vorne. Nur das, Campfire. Ich hab mal ein bisschen Geld reingeworfen. Ich kann mein Feuerzeug wieder weglegen. Wer hat es rausgenommen? Auf das Inventar gelegt. Ja, geil, jetzt habe ich. Mach das Feuerzeug weg! Nee, ich schau schnell Options. Control Settings. Also was er gebrungen hat, die haben einen Fuß aufs Feuer gelegt, ja. Okay. Crouch, Fire. Bei war fertig für den, der Hunger hat. World Fire. Haben doch alle Hunger, oder nicht? Ah, Leiter ist L! Ja, ist ja logisch, oder? Ah ja. Ja, ich hab's auch nicht gewusst. Nein, was ist Essen? Das habe ich gemeint, ja. Wo man noch so da könnt. Mit L, Mann. Hey, hey, Oh. hey, hey, hey. Achtung, hinter dir Zigeuners! Zwei. Weiss ich, Stirb. beim Feuer gelandet. Was? Hey, shit, der haut mich zweimal, ich bin tot, Mann. Du musst echt schneller Schloss sein! Oh shit, Jungs! Ich seh nicht mehr, ich seh nicht mehr. Einer ist down. Ah, Oh, kommt noch einer. Ist down! Nein! Nein, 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 ich säcke noch über das Feuer. Hilfe! Wir sind Ich in der Gang, brenne. Mann! Ich hab keine Ausdauer mehr! Ich hab kein Licht mehr. LOL! Er fliegt. Ich seh nichts. Er fliegt. seh Ich seh nichts, obwohl ich brenne. Ich bin tot. Ich seh nicht Ah, mehr. nu. So ein Shit, Mann. Also, Entschuldigung, jetzt also müssen wir klar, die ich glaub, im Typen alle Wasser. metzgen. Wo bin ich hier? Nein, ich bin wieder dran. Mir hat jemand gerettet. Merci. Ja. Da ist noch einer. Da ist noch einer. Ja, das ist noch einer. In dem einen schon mal das Bein ab. Der steht nicht mehr so schnell auf. Hey Anu, willst du jetzt verarschen? Nein, ich hab noch nichts können fressen. Ich Ja, auch ich noch hab nur nicht. ein Millimeterli, wenn du wieder belebt wirst. Das, aber was wieder früher jetzt. war, ist verbrennt. Merci. Haben wir sie jetzt alle gemetzelt? Das ist schon noch einer! Ja gut, das ist Oder? immer noch der von voran. Komm noch, Kollege! Oh shit. Er geht. Nein, er geht Ah, nicht. ist bei mir. Ah, down. Liegen. Jo, ich bin jetzt auch gerade down. Ich sehe nichts mehr. Es ist alles schwarz. Ja, bei mir auch. Fick dich, Kollege. Adi. Ich bin down. Dankeschön. Oh, was, wie? So geht's nicht. Ich komme. Okay, ist down. Ah, merci. Nochmal einer. Zwei. Drei. Was? Die haben einen Gang geholt, das sind vier Stück. Hure Gangster. Ich bin schon wieder down. Wow, shit, ja. Was? Ich bin, glaub, alle One down. Hit, du bist down. Dann. Du bist jetzt mal down. Oh shit. Ich bin gestorben, Jungs. Oh, nur schnell! Ah, die. Komm zu Anne! euch. Ich bin gerade im Nein, Flugzeug. schon wieder down. Aber ich komme zu Nein. euch. Oh, ich lebe noch. Okay, Metzger, Metzger, Metzger. Ich lebe noch. Irgendetwas ist da gerade zu fliegen. Hä, was? Wie? Ah, es bin nur ich. Ich bin kein Ritt im Blatt. Also ich bin auf dem Weg, ich bin gestorben, bin aber jetzt Was? das Flugzeug wieder gestorben. Stirb. Da ist einer. Nein, nein, nein. Stirb. Nicht blöd, du. Anne. Geh noch einen. Da, das ist eine grosse Gang. Stirb. Nein, nein, nein. Die, bin down. Nicht schon wieder an, wieder kein Leben. Es ging noch einen. Räch mich. Jo. LOL, LOL! Kollege, ich hab schon genug von euch umgenietet. Kommt daher hin. Oh, Jungs, was sind wir gewesen? Fahren, wei, hä? So, komm Anu. Du schluckst all meine Medis. Nein, Medis hast du noch, oder tust du eigentlich nur wiederbeleben? Medis hast du. Jetzt noch zwei. Ah, Metzger. Für was Metzger? Als der wieder aufstehen. Also am besten Ah, okay. den Kopf abschlagen, dann stehen Ja. die garantiert nicht mehr. Und sonst sind sie einfach. Ohnmächtig oder so. Okay. Ja, YouTube wissen, hä? Ah, ein Vogel. Stirb. Noch ein Vogel. Alle keine. Rockwell hat einfach Köpfe im Zeug holen. Das muss Was so. wird? Oh. Hihi, alle klauen. Heilige Scheiße, ist super. Wenn du einen Vogel siehst, fitz ihn um. Ich brauch Federn. Federn. Wo ist er hier? Der Vogel, das ist ein Zaubervogel. Ich habe. Harter Shit. Kann man einfach Köpfe zurückholen. Nein, das ist ein perverses Spiel. Kann man die Köpfe jetzt auf den Grill tun, oder? Köpfe glaube ich nicht, aber Beine und Arm geht. Also, das kannst du schnell essen. Also ich habe sonst noch ein bisschen normale Steaks, wenn du so etwas willst. Nein, das sollte ich probieren, man. Ich habe kein zusammen Scheich ab. Ich bin ein Mann, ich kann mein Essen selber suchen. So. Warte jetzt. Ah, wie ist es Und gegangen? er. Im Finger nehme ich mich jetzt mal an. Hä? Also ich bin jetzt mein Fleisch verkochen, ich möchte nachher Ah. nicht nur einen Fuß essen. Equip. Jetzt, oh, die schmeckt mal. Au! Du hast das Feuer kaputt gemacht! Nein! Hey, Vollpfosten, Mann. Warte, ich mache noch eins. B, wie Buch, hä? Ja. Haben wir gelernt. Nein, Feier. Nein, so. Nein, hä? So geil. Ich kann das nicht her tun. Ein riesen Massaker haben wir da angerichtet. Hier. Wieso kann ich das Feuer nicht platzieren? Ja, Ah, zwei, drei Leichen im Weg. aha. Aha, rausgefunden. Ja, ich habe mit Linksklick wollen platzieren, aber So, nein, Du, wenn wir mal Unterbruch machen, also auf meinem Audacity steht mal 30 Minuten. Ja, ich würde sagen, überschnurrt, machen wir noch ein kleines Folgepäuschen. Bei der nächsten Folge sehe ich Action. euch vielleicht dann auch noch. Actionreiche erste Folge gewesen. Ja, ich sehe die ja schon. Ja, ich dich auch, also euch auch, ja. Ja, da warten wir schon, wie sie da ist. Aber ich Ja, kann die weißt du. Fuß echt aus der Hand nehmen. Nein, ich habe nicht, ich setze Fuß. Nein, jetzt musst du mal den Fuß führen. Nimm mal kurz den Fuß in die Hand. Also, nein, warte, ich habe noch einen. Da. Nein, das ist Arm. Aber schau, jetzt kann ich echt heben. High Five, komm. Tsch. Und jetzt habe ich genommen. Nein. Jetzt habe ich da. Ah, du Sau. Das ist auch gut. Bitch Slap. Hä? Nein. Also. Ich habe Hunger. In dem Fall, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, gebt uns doch alles Daumen hoch und schaltet beim nächsten Mal wieder rein. Jo. Man wünscht. Bis Man dann. wünscht. Ah, Ciao, schön. ciao. Ciao. High Five. Klebt vom Didi zu neu.